Is echt widder 8. Drück uff den Startbutton, ne? Startbutton, ne? Start. Ich glaab, ich brauch mol en neien Bloppschutz. Do hängt mittlerweile so viel Saaz dran, dass es jetzt spät is. Was is denn do eigentlich los? Kruminalfeier! Staudi und Rest! Und das is sei Oaschloch! Und das is sei Oaschloch! Timmy Boy! Ich hör mich noch net selber. Ich kann jo noch nix dazu sagen. Solang ich mich net selber hör, das is nix. Jetzt hör ich mich selber. Zeit is worn. Timmy Boy, Popomann. Kuss auf die Nuss. HB! Evans, Birger, Montag, 20 Uhr. Wo is der Sauhaufe? Drenzer Squad. Na, ich hab gesagt, dass der Landi schlecht is. Wieso spielt er denn immer noch? So, weil ich jetzt was anderes finden möcht. Aber warum geht denn das eigentlich net? Aktualisieren. Funktioniert alles? Ich hoff's. Freitag war Totalausfall. Ah, hier. Scheißklump, angeschissen. Kriegst du mal en Haufen rein. Habe die Ehre an den Axel, an den Devil Drum, an den Bordelgram, an den Ben, an den Maibaum, an den Jackson. Kruzifix, die Scheiß, die Scheiß. Ich bin auch so froh, wenn ich die scheiß Kopfhörer nimmer aufsetzen muss. Himmel, Herrgott! An den Jackson und an den General Demon. Oh, wieso is es so laut? Wieso haben die scheiß Kopfhörer so laut? Ich flipp aus. General Demon, merci für die 64 Monate, was ist Kuss auf Nuss. Habe die Ehre an den Frank, an die Königin Elsa, an den Nickel, an den Martin, an den Stefan mit dem Euro. Warum ist der schon wieder sofort ausblendet? Ich weiß es nicht. Immer diese Sklaverei da, das ist ein Witz. Stefan, merci dir. Was noch mir halt deren? Es gibt noch eine Sache, die ich rausfinden möcht. Genau so wird es die nächsten Tage und Wochen, so wird's laufen. Obacht. Timmy Boy, Schluss jetzt. Du sagst wohl was dazu. Was, was, was? Du sagst wohl was dazu, gibt's Hashtag Leerzeichen, Hashtag Erpressung. Oder ich schalte den Ton aus! Ja, du weißt, was es ist, ne? Du weißt, was es ist, ne? Das glaub ich war da endlich. Jetzt habt ihr schon wieder aufgehaxt, das Ding. Der Manu is noch einmal angezeigt worden. Habe die Ehre miteinander, habe die Ehre miteinander, zurück, merci für den Zwickel. So, Freunde der Sonne, ich möcht herausfinden, wie viel Kohlen haben wir jetzt mit. Staudi! Schluss jetzt! Kruzifix nochmal, was ist denn mit dir? Hashtag Nachforderung nach Dono. Na, was? Neuer Bloppschutz, Dono, Hashtag nach, vor Dono, vor nach Dono. Was? Ihr seid lauter Geschubste. Also ohne Scheiß. Ich hab mich in die letzten 5, 6 Jahren an einiges gewohnt. Aber dass der ganze verschissene Chat mit blaue und grüne Kastel voll ist, bevor ich überhaupt da bin. Und das ist sei Oaschloch. Ist einfach grenzdebil behindert. Was soll ich denn da sagen dazu? Ach, Leute. Sessel Sepp, merci für den Zwickel. Christus Weiden, Außendienst. Kuss auf die Nuss. Staudi, merci dir und für die anderen Donations auch und an den Andy und an den, nein, der Opa war halt nicht dabei. Wer war der andere? Ich hab's vergessen. Ich darf's gar nicht sagen, weil sonst geht's sowieso weiter, wie's war. Schmidt Max, merci für den Resub. Zeimer Sepp, merci für den Zwickel, 50. Der Chef, erstmal. Ich kann leider die Ultra-Cute-Stimme nicht. Da musst du irgendwelche Japaner-Tussis anschauen, vielleicht, oder Chinesen-Tussis. Ich weiß nicht, wer's besser kann. Löwensepp, habe die Ehre, Birger ist fucking schöner Landi-Stream, Landi, Hermann Mühlbauer, Drachenblut, das kenn ich nicht. Nein, das kenn ich nicht, aber es muss schmecken. Hauptmann Crash, eigentlich seit 2018, glaube ich, habe die Ehre, Birger, auf einen schönen Stream. Wie meinst du eigentlich seit 2018? Bist du dabei? Ich kenn ja den Crash Moon, also Hauptmann Crash Moonfire, den Namen hab ich jetzt nicht so im Kopf, aber Crash Moonfire hab ich schon sehr lang im Kopf. Sehr, sehr, sehr lang. 2018 kannst du hingehen, das ist echt lang her. Überleg mal, sind 7 Jahre besoffen. Oh. Das ist utopisch. Mortal, merci für den Zwickel, 50. Moinsen, heit muss einmal was gehen, zefix. Das Lustige ist, was mir heit deren. Ja, als neues Feature ist ja diese GPS-Funktion hochgepriesen worden und wie super toll das ist. Und KI hat sich anscheinend ja auch verbessert. Ich sag, es ist genau die gleiche wie vorher, aber ist ja wurscht. Ich möcht außerfinden, wie viel Kohlen können wir in der Stund machen, ohne selber einen Handstrich zu tun. Das heißt, mir schickt mir eine Stunde lang eine KI nach der anderen Aufträge machen. Und ich möcht wissen, wie viel Geld das rauskommt. So schaut's aus. Und in Phase 2 arbeit ich dann mit. Und hab jetzt mitnotiert. Ihr könnt es ja so machen. Jetzt mal so, die ganzen Landi-Pro-Gamer, die starten jetzt parallel zu mir. Um Punkt 10 nach, in 5 Minuten. Ein neues Spiel. Und neuer Farmer, keine eigene Farm, 100.000 Euro. Und dann machen wir. Machen wir Wettkampf. Ich hab natürlich Videobeweis. Ich bin ein bissel im Nachteil. Ja? Dann hab ich wieder 25 Leute, die gescheit daherschmatzen im Chat. Das ist auch ein Nachteil. Da werdet ihr wahrscheinlich gewinnen. Möcht ich wissen. Los geht's. Der Adri schreibt: Danke für die Musik, Schmerz letzten. A Place for My Head is auf der Playlist. Saugeil, siehst du das? Als hätt ich keine Ahnung nicht. Ich hab mir am Wochenende is es en Buckerflaschen umgefallen. Die is dann so auf mich draufgefallen. Und dann hat sich die so verrickt dreht. Dann sin noch e paar Kaffeebohnen hinten reingefallen. Und dann war ich haumvoll. Und irgendwann heißt's dann so um 2 in der Früh, man munkelt, bin ich in der Küch gesessen, hab geraucht wie e Schlot, hab das restliche Bier zusammengesoffen, das noch daheim is. Und hab mal Musik gehört. Hab ich schon lang nimmer da. Das hab ich wirklich schon lang nimmer da. Und ich möchte revidieren meine Aussage vom letzten Mal, dass auf dem neuen Linkin Park Album nur Two-Faced an die alte Zeit kommt. Sehr viele Leute haben dann geschrieben, Heavy Weights the Crown oder so, glaub ich, heißt's. Die zwei Lieder sin richtig stark. Der Rest is so, o zwei sin schon dabei, die gingen so, aber da weiß ich nicht einmal mehr den Namen, aber die zwei sin richtig gut. Ich revidiere. Vielleicht hab ich am Schluss aber e paar Perlen ausgegraben von früher. Niemand da herin kennt zum Beispiel, oder nur ganz wenig, glaub ich, kennen Boy Hits K. Jetzt, was wir machen? Jetzt gibt's jeden Montag und jeden Mittwoch, irgendwann zwischen dem Stream, irgendwann gibt's en Musiktipp. Ah, das is gut. Das is gut. Ah, der passt. Der passt immer gut. Und heut is, das is vielleicht e bissel früh, das machen wir sonst am Schluss im Bledschmerz. Ich bin für Boy Hits K, I'm a Cloud. Los. Gutes Lied. Kennt kein Schwanz. Mojo und Frauke schon wieder! Was ist da los? HBDRRT. Aber du. Mia zwoa Folgers Narischen sen a wieder do. Zeit is zwoa! Schene Grias an Squad und Stream. Squad und Stream. KIMD der Huat in Shop. Grias aus Oberösterreich. Schene Grias nach Österreich zurück! Kuss auf die Nuss, den Hut gibt's nicht, der is unique. Gibt's nicht, gibt's nicht. Was e dicht und ergreifend Review. Ja, wenn's wenigstens meine Ohrwaschel blirten, dann schon vor lauter Hass. Musi is teilweise nicht schlecht, aber die zwei Typen einfach Vollidioten. Wie alt is das Lied, das du gerade erwähnt hast? Oh, sehr alt. Das war um die 2000er rum, 2000, 2001. Face dabei und deine Videos kennen i a scho länger. Timer Sepp! Hab nachgeschaut, Dead Space war das zweite Spiel, das wir jemals gestreamt haben. Straight nach Resident Evil, wenn ich mich richtig erinnere. Ich weiß nicht, ob da, lass mich kurz überlegen, wir haben mit Resident Evil 2, mit dem Remake angefangen damals, 2019, das weiß ich noch, ich weiß bloß nicht, ist danach direkt Dead Space gekommen oder Tomb Raider? Das weiß ich nimmer. Ich glaub aber Dead Space. Neues Format, Birgers Hit-Tipp. Biebau mit dem Song Bau Mau Do. Biebau hat einige gute Lieder. Vor allem das Album, das er mit dem, fuck, wie heißt der, mit dem Liquid miteinander gemacht hat. Zuckerl. Ah, Tipps gibt's dann beim nächsten Mal. Alex aus Öl, merci für den Zügel 50, weil's mir du noch vorher nicht vorgelesen hast. Was? Wo? Du Oberzipfel, dann warte, bis ich online bin, du Affentyp. Ich hab's nicht einmal in der Liste da drin, weil ich noch nicht online war. Ich kann's nicht vorlesen. Dann hab ich's einfach nicht da. Alex, also, ich lass mir einfach irgendwas einfallen. Servus, Birger. Das, glaub ich, ist drin gestanden. Merci für den Zügel 50. Franz, merci für 8 Monate. Nachschau-Squad, erste Mal Rock im Park war bei mir 1996 noch im Olympiapark. Ich glaub, das war auch der Birgerin ihr erstes Rock im Park. Ich weiß bloß nicht, ob's 96 oder 95 war. Bin mir nicht sicher. Birgerin ist ein bissel älter wie ich. Ja, schon viel. Die ist ein ganz Stück älter wie ich. Mein erster Rock im Park war 2001 und deswegen erinnere ich mich auch so sehr an Boy Hits K. Das war die erste Band, die da war, auf der Mainstage, auf die wir uns, ich und ein damaliger Freund, sehr, sehr gefreut haben. Und die waren brutalst geil. Brutalst geil. Löwensepp! Wahnsinn, 54 Monate schon. Merci für die gute Alltagarbeit. Löwensepp, wenn sich sonst schon keiner bedanken braucht, dann du schon gleich fünfmal nicht. Okay? Ich denke, Sie wissen warum. Kuss auf die Nuss, merci dir. Der Razy fragt, Pepsi, war Outlast nicht dein erster Stream? Im Grunde ja, so hundertprozentig sagen kann man's nicht, was der erste Stream war. Ich sag mal so, seit der neuen Zeit, seitdem ich mehr wie zwei Leute zugeschaut haben, wo einer davon ich war und einer davon nochmal ich mit dem anderen Monitor wahrscheinlich. Alex, also, nein, ist nicht. Hashtag Vorstream Spendenaufruf zu fix. Nein! Dankeschön. Stefan! Jetzt war ich grad neugierig, wie lang ich da schon einen Fünfer im Monat nachschmeiß. Dauer der Mitgliedschaft 5 Jahre, 11 Monate, 18 Tage. Du bist da seit fucking Tag eins dabei. Du warst da ursprünglich. Birger, auf an geilen Stream, nimm's einfach, Grüße aus Burglengenfeld. Was ist denn jetzt wieder passiert? Warum wird denn da die Hälfte schon wieder nicht angezeigt? Scheiß Klumpen ageschissen, als dad jemals was funktionieren. Aber lieber wären da Menschen, die dot sind, anstatt dass alle 5 Sekunden wieder mein Router um ins Eck hinter scheißt. Firestone 25 sind zu viel und dabei ist es der Big auf einen geilen Stream. Nimm's einmal, Grüße aus Burglengenfeld, Grüße zurück, Kuss auf die Nuss. Stefan, merci dir ebenfalls. Schluss. Alles Schluss jetzt. Jetzt is 10 nach. Mir spälen jetzt. Ja? Damit das mitgestoppt wird. Hab ich e Timer-Funktion? Müsst ich mal am Handy einstellen. Jetzt pass Obacht. So, jetzt starten wir erst einmal das Kackspiel. So schaut's aus. Dann lohnen wir uns zurück. Eventuell müssen wir nachher mal noch der Kursela schauen, damit nichts passiert. Ja? Heißt ja mittlerweile Retour-Sela. Bissel so. Ja, ja, da muss ich nachher mal einen Mani anrufen. Nicht einen Mani. Der Mani ist ein totaler Depp. Den Hermann muss ich anrufen. Vielleicht heißt er auch Hermann Manfred. Vielleicht heißt er auch Hermann-Fred. Who knows? Schnauze jetzt! Bitte belustigen Sie mich heit. Ich arbeite dran! An Stream mit Heerschmerz uschauen. Mit was? Fader Geschmack. Grias aus Wasserburg am Inn. Was, Harry Hirsch, was ist da los? Au. Oh. Hast du die Alte wieder weitergehauen? Hast die Alte wieder weitergehauen? Gescheiter ist, das war eh nix Gescheites. Immer dran denken, andere Männer haben auch schöne Töchter. Ja, gibst du mir den Daumen aus dem Fendt. Das ist übrigens ein 313er Fendt. Wer was anderes sagt, ist ahnungsloser. So, Schnauze jetzt. Harry Hirsch, merci Firestone, merci Stefan, merci Rest, merci Kuss auf die Nuss, bitte lehnen Sie sich zurück und Schnauze jetzt. So! Gott, wenn ich das Menü schon wieder sehe! Nein, nicht so viel einschimpfen, Birger, da warnen die Leute wieder, das ist nix, das ist nix. Das war mir, ah, wo hab ich jetzt wieder hingedruckt? Weiß ich nicht. Wo hab ich wieder hingedruckt? Ich weiß es nicht, ist mir doch scheißegal. Ist ja mir scheißegal. So, mir haben gesagt, das sind so die Spielstände von den letzten zwei Mal. Wir fangen nochmal neu an, weil es uns total wurscht ist. Weißt du, was ich da möchte? Hab's eh schon grad so ein bissel überlegt. Neuer Farmer, 100.000, wir machen mal auf einfach. Ich glaub, dass das nämlich auch wurscht ist. Ist das wurscht? Auf was wir den Schwierigkeitsgrad stellen, wie viel aus den Aufträge rausfällt? Wahrscheinlich schon. Wahrscheinlich ist mit höherem Schwierigkeitsgrad nix irgendwie schwerer, gameplay-technisch, sondern man kriegt einfach weniger Geld. Ja, herzlichen Glückwunsch. Startfarm, ja, von mir aus. Und eine geführte Einführungstour brauchen wir nicht. Weiter geht's. Sagt er. Andere Karte vielleicht noch. Super shiny. Dass wir mal andere Karten gesehen, hast du vielleicht gar nicht so unrecht. Da hast du vielleicht gar nicht so unrecht. Hansi, du hast auch recht. Andere Töchter haben übrigens auch schöne Mams, das darf man, aber Pro-Gamer wissen das von selber. Wie lange er schon zum Lohnen braucht, das ist jetzt so geil. Warum dauert das Spiel so lang zum Lohnen? Das weiß kein Mensch. Jetzt springt er dann wahrscheinlich wieder von. Bin ich schon wieder zu faul, dass ich eine neue Map aufmacht, weil ich es nochmal zumachen muss und nochmal aufmachen muss. Sollen wir mal zu den Chinesen schauen? Oder schauen wir uns, was ist denn das andere? Es gibt ja zwei, es gibt drei Maps, glaube ich, gell? Es gibt die typische, das ist so eine Ami-Map, da ich jetzt sagen. Und gibt's so bei den Chinesen oder bei den Japanern eine? Herr Bösel, das stimmt auch. Das wissen aber nur Pro-Gamer. Muss man auch wissen. Die lot die ganzen Baum unterm Boden. Bernie, I love you. So, gehen wir nochmal raus aus dem Schund da. Ah, stimmt, ja, Entschuldigung, mit Escape du ja bestätigen und nicht abbrechen. Es ist so geil. Es ist so geil. Spiel verlassen, Spiel speichern, ja, weg. Komm, raus da. Die Minuten, die nehmen wir uns. Die nehmen wir uns, währenddessen drückst du einfach mal auf den Like-Knopf, weil du weißt auch nicht warum. Ich weiß nicht warum, du weißt nicht warum, haben wir schon zwei. So, also, wir haben Hutan Pantai. Hutan Pantai, Hutan Pantai, come on. Gibt's da einen chinesischen Fendt? Weiß ich nicht. Und dann bei den Russen oder bei den Chinesen? Machen wir Umfrage. Freunde der Sonne, Umfrage. Wo gehen wir hin? Fragezeichen. Chinesen, Russen. Umfrage starten. Umfrage ist im Chat drin. Ich gebe genau 60 Sekunden. Los. Und ab dafür. Was sind die Russen? Gibt's überhaupt einen Bulldog? Ich tät ja lachen, ich tät ja lachen, wenn die wirklich so einen Russenakzent hätten beim Schmatzen. Alter, ich bin im Horror-Nachschau-Squad, ich komm auf mein Leben nimmer klar und bei jedem scheiß Jumpscare kommt Werbung. Das ist bitter. Das tut mir unfassbar leid. Installier einen verdammten Nixbums, Dingsbums, Adblocker. Los. Safiras, merci für den Resub. Was übrigens seitens YouTube eine absolute Schweinerei. Ihr könnt zwar jetzt nicht mit 50-50, ihr dämlichen Arschlöcher! Ihr könnt's mir jetzt nicht mit 50-50! An meinem Arschloch! I hass eich so fell. I hass eich so fell, das is unerträglich. So. Ja, dann nemm mer. Was is jetzt, du? Nemm mer dieselbe Map wie letztes Mal. Fickt eich mit eurem Scheiß. Zu den Chinesen gehn mer, weil vielleicht könne mer en Reis anbauen. Einführungstour in dein Mom weiter. Kruzifix, für was mach ich überhaupt Umfragen? Umfrage beenden. Das heißt, hau ab. Hau ab mit deinem Scheiß. Kruzifix. Hab ich eigentlich anständig zum Sapphirias gesagt, merci dir, merci für den Resub. So, haben wir sonst noch irgendwas dazwischen drin? Nö, warum geht jetzt das Spiel nimmer auf? Kruzifix. Wir hocken alle zusammen und bemühen uns, 50-50 zusammenzukriegen. Weißt du, was das Allerkrasseste ist? Ich hoff, dass ich mich da jetzt nicht vertue. Bei der YouTube-Umfrage im Chat kannst du, also du hast einmal gedruckt, dann kannst du nicht mehr ändern. Ist unmöglich, dass da 50-50 rauskommt! Ihr Trottel! Und das Allerbeste ist, ich kann euch einfach beleidigen, wie es mir passt. Und ihr feiert es mit geilste Community. Was ist denn da herin eigentlich los? Was ist da eigentlich los? What's Donny? Hauptsache 50-50 kannst du vergessen. Dein Mom ist 50-50! Start! Aber dann, warte, müssen wir aber so mal. Oder? Können wir reinzoomen? Ah, kann man nicht. Okay, Escape bestätigen. Oh, kann ich sehen, es war wieder Rassistenscheiß. So, jetzt einmal kurz ernsthaft. Jetzt kommt, Achtung. Pause. Das Erste, was wir tun, Maximum Exploit, was ich letztes Mal schon gelernt hab. Die Zeit ganz oben stellen, damit die gemieteten Geräte nichts kosten. Das, glaub ich, geht mit 7 und 8. Jawohl. 0,5-fache Geschwindigkeit. Es ist 8:02 Uhr morgens, wir haben 100.000 Euro auf dem Konto. Wir verkaufen mal keine Fahrzeuge, die wir da jetzt schon irgendwie herin haben oder sonst irgendeinen Mist. Was ist denn da eigentlich los? Da, der Opa schon wieder. Kruzifix, es ruckelt umeinander wie Scheiße. Da schlagen kannst du das Gesicht haben, du Trottel. So, jetzt warte mal. Ja, springen macht Sinn. So, drehen wir uns ein paar Mal 50-50, 360, 50, 360 im Kreis. Weiß ich nicht, was muss ich mir für einen PC kaufen, dass das Spiel nicht ruckelt? Himmel, Herrgott! Was ist denn her? Ist das der Chinesen-Opa jetzt, oder was? Was ist mit dem anderen? Wer bist du? Look who we have here. Der Ben! Last time. Hau ab! Last time irgendwas, keine Ahnung, es ist 8:02 Uhr. Wir fangen mal an. Wo ist das gleich wieder gegangen? So, jetzt schauen wir uns erst einmal die Chinesen-Map an. Wir haben da irgendwo am Arsch der Welt. Die ist schon ein Stück kleiner, glaub ich, wie die anderen, gell? Bei den anderen gibt's mehrere. Da geht's so bis Nummer 80 und lauter so ein Scheiß. Da hört's irgendwo auf bei 50, hätt ich gesagt. Hätt ich gesagt gehabt. Staudi! Kruzifix nochmal! Schluss jetzt! Du spinnst doch! Merci dir! Aus, pfui jetzt! Wir müssen mal Meter machen. Ich stell jetzt auf dem Handy einen Stundentimer ein, jetzt pass auf. 60 Sekunden, Minuten, Entschuldigung. Warte mal. Den löschen wir. Na, 6 Stunden ist ein Krampf. 60 Minuten. Start ab jetzt! So, und was wir mir deren? Wir deren keinen Handstrich selber. Wir gehen in die Aufträge. Wieso gibt's denn bei den Chinesen wieder? Wieso gibt's bei den Chinesen keine scheiß Aufträge? Halt ab! Ach. Warum? Warum? Jetzt müssen wir nochmal von vorne anfangen. Ihr Vollidioten! Geh mal zu den Chinesen, geh mal zu. Jetzt könnt's mir dann am Arsch lecken. Drück auf Pause jetzt da beim Timer. Es wird bei den Chinesen keine Sklavenarbeit geben. Brauchst mir du nicht verzählen. So, Schluss jetzt. Ich schwör's dir, wenn wir jetzt zu den Russen gängen, wenn wir jetzt zu den verdammten Russen gängen und da keine Aufträge nicht sind, dann spielen wir Tetris. Okay? Weil nur der Winnie Pooh Aufträge vergeben darf. Es ist so schön, es ist einfach so schön mittlerweile, einfach Leute in der Community zu haben, die ein bisschen meme-affin sind. Das ist einfach so schön, das ist so wunderschön. Bei den Chinesen machen alles die Kinder, ja, ich glaub auch. Han die Aufträge versteckt? Da gibt's keine Aufträge, du musst selber Aufträge machen. So, hammer eh schon wieder da. So, muss ich mich da jetzt wieder 15 Mal im Kreis dreien, bis nix mehr ruckelt. Wahrscheinlich schon, oh, schau hin, die Russen ballern einen her, dass du sagst, gibt's das. So. Wie wir die Kursula da finden, weiß ich noch nicht, aber das werden wir dann schon, da teleportiere ich mich dann hin. Die finden wir dann schon. Das schaut ein bissel nach DayZ aus. Schön. Als daten bei die Russen freiwillig die Leut auf der Straße gehen, brauchst du mir nicht verzählen. So, 59 Minuten 14, wir haben eh schon Zeit verschissen. Geh auf Aufträge, wenn es jetzt da keine Aufträge nicht gibt. Leck mich doch am Arsch dann! So, machen wir halt acht Mal die Map auf, weil's wurscht ist. Weil ich hab beim achten Mal, da ladt's schneller. Geführte Einführungstour, dein Mann, Schluss jetzt, so. Du musst einen Tag warten. Wie, ich muss einen Tag warten? Wieso muss ich denn da einen Tag warten? Tetris wo? Ja, müssen wir wirklich den alten Spielstand aufmachen, oder was? Und uns merken, wie viel Geld das wir gemacht haben, oder was? Wenigstens ladt's jetzt ein wenig schneller. Wie viel Geld haben wir? 100k? Oder tatsächlich muss man einen Tag warten. Ja, das weiß ja ich als Ahnungsloser nicht. Kruzifix nochmal. Ich scheiße einen Klumpen! Kackklumpen! Irgendjemand muss mitnotieren. Machen wir so. Was? Du kannst vorschlafen? Verschlaf dir noch einen. Ach, so ist das. Da, ja, dann gehen wir doch wieder zurück zu den Chinesen, weil's wurscht ist da. Haben wir 10 Minuten nur Maps geladen. Voll super. Oh Gott. Es macht auf alle Fälle Sinn, dass es erst nach einem Tag Aufträge gibt, weil. So, drück auf Play jetzt, weil ich herscheiße. So, wo kann ich schlafen? Kann ich da schlafen? Schlafen! Wann möchtest du geweckt werden? Um 8. Los! Aha. Aber jetzt war kurz duscht. Findest du das jetzt auch auf einmal? Mach jetzt mal hin! Schlafi, schlafi! So haben wir's jetzt. Was? Minus 580 Euro Betriebskosten und Produktionskosten? Dein Mammut-Betriebskosten! Ja gut, hilft nicht. Da starten wir. Hat's geheißen. So, dann drücken wir da auf Play. Escape. Wenn jetzt da keine Aufträge haben, dann scheiß ich her. Herzlichen Glückwunsch. So, haben wir's schon. So, die Frage ist jetzt halt, machen wir das lukrativ? Schau dir das an, Alter. Was haben wir da? Düngen. Walter, Walter, düng rein ins Viech. Wichtig ist, aber haben wir letztes Mal auch schon gelernt, Geräte ausleihen. Geräte ausleihen, okay. Und gleichzeitig ist dann auch der Auftrag angenommen. Ja, das macht Sinn. So, dann müssen wir, wo sind die Gerätschaften? Gerätschaften! Geil. Okay, okay. Entschuldigung, die Zeit verzögert sich kurz. Ich muss mit dem Ding mal kurz durchs Feld fahren und schauen, was passiert. Kann man das umwerfen? Oh, Zeit umstellen. Nein, Zeit hab ich schon umgestellt. Zeit hab ich schon umgestellt. Miep, miep. Okay. So, nächster Karren. Oh, haben das unsere Mietgeräte? Mietgerät wo? Ist das ein Mietgerät? Nein. Also, was haben wir da alles? Ah, das ist unser Mietgerät. Jetzt pass mal Obacht. So, mit dem haben wir da gar nicht lange umeinander. Leider kann man die KI ja nicht ankoppeln lassen. Wahrscheinlich. So, haben wir. Fahren wir da so ein bisschen her so. Oh, ist das ein Elektro-Bulldog? Warum brauche ich noch das Gewicht vorn dran? Das verstehe ich jetzt nicht ganz. Aber das nehmen wir wieder so. So, dann, jetzt pass auf, das wird jetzt nur feinstes Pro-Gaming. So, da sind wir. Na, da muss ich Job erstellen. Wo müssen wir hin? Da oben haben wir müssen, oder? Nicht? Wieso blinkt denn das nicht? Dann fährst jetzt du den Kasten, jetzt pass auf, du fährst den da her. So, Job starten. Dann geh ich da raus. Jawohl, dann fahr ich selber. So, super. Währenddessen, zweiter Auftrag annehmen. Zweiter, fährt der eigentlich währenddessen weiter oder nicht? Auffüllen. Ah! Ah! Wieso muss ich denn das auch noch selber machen? Ah! Ja, was weiß ich. Ja, was weiß ich. Kann man da nicht irgendwie einfach auffüllen drücken? Freunde der Sonne, dann stimmt was nicht. War ich kurz weg? Hab ich das richtig gesehen? Hallo, bin wieder da! Hallo! Hallo? Das darf nicht die Wahrheit sein, oder? Das darf jetzt nicht die Wahrheit sein. Den ganzen Beschiss, dann ist irgendwas komisch. Dann ist irgendetwas komisch, Freunde der Sonne. Ich muss bei mir zum Beispiel aa net. Jetzt nervt's wieder. In China hat man nur Bambusleitungen. Birger wieder da, geht wieder 144p Mode, ich weiß. Das war am Freitag schon dieselbe Scheiße. Kruzifix nochmal. Ja gut, behalten wir's mal im Auge. Letztes Mal ist es nämlich dann aa auf einmal gegangen. Es hat heut den ganzen Tag nix gefehlt. Okay, tun wir einfach so, als wär nix gewesen. Du, tun wir einfach so, als wär nix gewesen. Ich mach das da jetzt zu, so. Wunderschön. So, bin da. Was für ein Düngerbrei? P-Shop. Das kostet alles zu viel Zeit. Jetzt pass auf. Häckseltechnik, Grünland, Wurzelfrüchte, Gemüse, Sonderkulturen. Wo ist denn das drin? Ja, das Sonstiges, Objekte, Big Bags, Big Bag Paletten. Ist das wurscht oder machen wir so Mineraldünger? Saatgut, Mineraldünger, flüssig, nehmen wir einfach den da, oder? Wie viel brauchen wir da? Nehmen wir mal vier. Der Helfer füllt selber auf. Nö, das hab ich ausgestellt. Ist aber ein guter Punkt, dass wir uns Zeit sparen können. Sag ich dir jetzt, wie's ist. Das Ding kauf ich. Oder was? Das kostet 7000 Euro, da bleibt ja nichts mehr übrig. Bruder, das muss mit drei gehen. Möchtest du kaufen? Ja. So. Jetzt pass Obacht. Wo steht der Bums? Wo der Bums steht, hab ich gefragt. Nochmal Zurückgas nochmal. Reinlenken. Reinlenken. Wo steht denn der Schund? Ah ja, hab en schon. Hab en schon. Das musst pro Spielstand ausschalten. Ah ja, gut. Ja, gut, dann ist's wurscht. Hilft net. Dünger auffüllen. R. Düngersteuer aufklocken, Düngersteuer auffüllen. Ich drück wieder auf R. Ach, ich muss erst Dings umschalten und dann R. So. Ach, ich muss oben bleiben. Meine Güte, ne. Dampfler! Mietgerät, Landwirte, Straßen. Was? Dampfler, das hab ich nicht verstanden. Das hab ich nicht verstanden. Mietgerät, Doppelpunkt, Landwirte, Fragezeichen, Fragezeichen, Straßennutten. Bei mir zeigt's wieder bloß die Hälfte an. Ich hab wieder nix da. Gelangt das? Gelangen 3000 Liter? Jetzt bist du wieder komplett fort. Glaub ich nicht. Ich versteh noch jedes zweite Wort. Ton ist ruckelig, jetzt bist du wieder komplett fort. Ton ruckelt, bei mir läuft alles flüssig. Einladen ins Viech um Feld 12, musst nicht und 32. So, wetten, was kaputt ist, tippe auf den RAM-Riegel. Nein, ist nicht. Ich glaub, es geht alles. Jetzt sag ich nicht so, oh, Himmel, Herrgott, sag. Es stimmt da auch schon wieder was nicht. Ich seh zum ersten Mal seit Wochen und Monaten, seh ich nicht, wie viele Leute zuschauen. Jetzt geht's wieder. Das geht jetzt auf einmal. Keine Ahnung. Bei den Leuten ist alles flüssig, drückt F5. Smasht den F5-Button. Aktualisieren einmal, geht dann schon. Falls das nächste Mal wieder kurz draht, ich bin dann nach 10 Sekunden wieder da. Ich weiß nicht, was da mein Internet spackt, aber da muss ich morgen fürcht ich mal jemanden anrufen. So, 3000 Liter, gelangt schon. Wir müssen, ach, warte mal, das hat geheißen, wir müssen mit einer Anmerker da. Uh, das ist aber groß Feld. Uh, Brother. Naja, gut. Kriegen wir schon. Job erstellen, zack, wo fährst denn hin? Da fährst her, nicht zwei erst fort und dann fährst du los. So, fährt eh schon los. Ich kann auch sitzen bleiben dabei, das ist gut. So, nächster Job. Machen wir nur Düngeaufträge, aber so alles was, oh, da haben wir noch was. Ernten, Ernten hört sich doch super gut an. Aber da muss ja wieder irgendjemand, da muss ja irgendjemand daneben herfahren. Das zählt also nicht. Haben wir irgendwas, wo man keine zwei Fahrzeuge braucht? Nö. Das ist dann was, das können wir eigentlich beim dritten machen, aber ich möchte ja selber keinen Handstrich. Was ist denn das da? Felsen entfernen. Das hat letztes Mal auch jemand gepriesen. Ach, Groupon für 11.000. Das ist ja geschenkt. Geräte ausleihen. Okay. So. Raus aus der Bude. Rein in diese Bude. Oh! Und das für eine Maschine. Bruder, was ist das für eine Maschine? Ah! Oh! Da bin ich fast schon so weit, dass ich es selber fahr. Das Ding. Das ist ein Wahnsinn. So, Job erstellen. Hab ich wieder nicht geschaut, in was für Felder wir müssen. 24. Nein, nicht 24. Achtung, 41. Achtung, Job erstellen. 41 wo? 41 wo? Blinkt das nicht? Doch, blinkt. Du fährst, hoppala, du fährst da so her. Und Job starten. Was ist los? Wie schaut's aus? KI-Helfer hat die arbeitsplanmäßig beendet, kein Feld gefunden. Was laberst du? Job erstellen. Da her, Drucker. Da herfahren. Los! Feldarbeit, fährt zum Feld. So is brav. So is brav. Nächster Auftrag, was hammer noch? Hammer noch irgendeinen fetten? Da hammer noch einen Holztransporter, das kann KI. Kann KI einen Holztransport? Map! Lass ihn ein bissel ins Feld fahren. Ja, ich port mich dann hin und dann stell ich das GPS ein, wenn alle da sind. Holztransport kann er nicht. Pflügen, 3K, ernten war noch viel, aber da nochmal düngen für 6700. Hauen Sie rein. Hauen Sie rein. Geräte ausleihen. Okay. Und KI-Helfer ist sowieso auf Düngen eingestellt. Das heißt, ah, was tut denn der? Der fährt einfach quer durchs Feld durch. Super KI. Okay, da sag ich jetzt nix dazu. Was ist jetzt da? Noch ein Deutz. Das ist auch ein Deutz. Hier im Schund. Wie viel Geld haben wir eigentlich noch? Geht schon, hoppala. Hat das nicht gelangt zum Ankuppeln? Kruzifix. Muss man wieder Präzisionsarbeit leisten da. So. Machen wir diesen hier. Diesen hier. Und ohne mit dem, und du düst da so her. Und los. Oder? Jawohl. Und weg. Internettopf 3. Kartoffelernten, Ladebalken gratis, 50 Euro. Kruzifix nochmal, mir geht's voll auf den Sack. Ja, da müssen wir, Alter, bei dem Ruckeln werde ich lästig. Da nicht bloß du. 60 Euro, Dünger auffüllen, auffüllen. Ich muss nicht auffüllen, hat's geheißen! Hängt, geht, hängt, geht, hängt, geht. Spar dir das. Der erste ist fertig. So, jetzt pass auf. Das nervt mich, dass ich da jetzt wieder den ganzen Bums durchschalten muss. Ja. Fahren wir jetzt da aufs Feldl her. Ist das schon das richtige Feldl? Ja. Dann H halten. H wie hängt. Leute, ich kann's nicht ändern. Geht der Wind wieder oder was? Nein. Shift Tab, dann geht's andersrum. Was? Shift Tab. Ach so. Schau her. Schau her. Wieder was gelernt. So, ich hab keine Ahnung, warum ich jetzt mit dem Ding da irgendwas einstellen soll. Fahr einfach und mach. Und dann einfach einmal auf H aktivieren. Und dann soll er eigentlich von selber fahren. KI-Helfer E hat die Arbeit außerplanmäßig bearbeitet. Mister Ecke, das hat mit Twitch und YouTube nichts zu tun. Das, glaub ich, ist meine Internetleitung. So, er düngt rein. So, er ist auch fertig. Wo müssen wir hin? Links ins Feld rein. So, pass mal auf. Was ist jetzt da wieder? Kruzifix, warum, was macht der jetzt da? Ja, ganz tolle Wurst, du Vollidiot, du Trauriger. Himmelvattern! Ja, fahr ma gleich nach, damit ich ja nimmer rauskomm aus der Todesspirale, du Mongo. Kruzifix, Alter, ich zieh dich aus und schlag dich! So, wie war's? Shift Tab. Geht nicht, geht Steam auf. Bin ich angelogen worden. Ah, da wird schon hin, da wird reingefiecht. So. Machen wir so. Hau ab jetzt mit deinem Scheißkorn da, du Mongo! Ja. Mach her, deine Fahrerei auf dann! Was soll ich machen? So, das erklärst mir jetzt, wie ich da vorbeikommen soll, du Arschloch, du dämlichs! Du dämliches Stück Scheiße! Mein Gott, Alter, ohne Scheiß. Der nächste Vollspast, der da einerkommt und mir irgendetwas von einer neuen KI erzählt! Dem scheiß ich ins Gesicht! Klopp zusammen jetzt das Ding! Und schau, dass du von der Straße schleichst, du ahnungsloser Vollidiot! Ah ja, hinten steht auch schon einer, aber ist ja wurscht. So, hau ab jetzt mit deinem Dreck! So, passt schon. H wie halten. Okay. Aktivieren. Los, ab zum nächsten. Kruzifix. Machst du keinen Cent Geld mehr mit denen Spackos. Da, eingefahren ins Viech. H wie halten. Okay. H. Spannend. KI wird die Welt erobern. Auch KI. Ja, wieder BMW-Fahrer. So. Hinter dir, hinter dir, wenn du in den Rückspiegel schaust, hinter dir fährt der BMW-Fahrer. Hallo! Kannst du mal zufahren? Ich komm irgendwie nicht weiter, ich weiß nicht wieso. Na schön. Ich weiß zwar net, wie der Mann düngt, weil der Mineraldünger is bei null. Das weiß ich net. Aber stellt euch einfach vor, ich fahr das Ding. Die Frage is jetzt halt, wenn der spritzt. Spritzt er. Wenn der da spritzt, is es effektiver, wenn's er kauft? Oder is es effektiver, wenn ich das Sackerl kauf? Den Dünger mein ich natürlich. Da, der nimmt ja aa den Mineraldünger überhaupt gar net her! Und gibt en trotzdem, aber was is das denn? Und was soll ich mit den ganzen Informationen jetzt da eigentlich im Chat? Einer schreibt, spar das, rechne das zusammen. Dann können wir uns auch, weiß ich nicht, 2 Stunden lang ein Bild von einem Bulldog anschauen. Einer schreibt, wenn du es selber kaufst, ist es viel effektiver. Der andere schreibt, wenn er es selber kauft, ist es effektiver. Was, ja, also ohne Schmarrn. Kauf dei Spritzgut für dei Sackel selber. Musst net nachfahren beim Ernten, die sammeln selber im Tank. Was, was, was? Wie tun sie denn das? Es ist halt jetzt behindert, dass ich da 3000 Liter Mineraldünger ei da hab und er spritzt jetzt da keine Ahnung was für eine weiße Scheiße. Wareneinsatz hat. Gefällt mir nicht. Du, es geht bei dir fünfmal schneller. Ladebalken mal wieder. Was, schon wieder? Na, bei mir fehlt jetzt aber nix mehr. Das war jetzt einmal ein kurzer Blub. Ich seh das auch sofort, wenn irgendwo bei euch was oder sonst was. Keine Ahnung, hilft nicht. Ich dachte mir, das war am Freitag einmal ein bisschen ein Rumgekacke, aber anscheinend ist das die ganze Zeit so. Alter, der fährt da voll ineffizient umeinander. Was tust denn du da außer du lässt die Hälfte stehen, oder Mann? Mein Gott. Ja, dann weiß ich auch nicht, was wir da sind. Müssen wir wo Urlaub machen, das hilft ja nicht. Das hilft ja nicht. Das ist schwierig, ja. Ich war am Freitag nicht da. Am Freitag war ich fast ausgerast. Stefan! Ich glaub, der Internet braucht Urlaub. Ja, Zeit wird's. Beste KI Landi West. Da, so mach ich den Scheiß nicht ins Feld ei. Leute, nochmal. Nochmal zum Mitschreiben für alle. Vorausgesetzt, mein Internet geht. Warte mal, muss ich selber schon schauen. Oh, so schauen. Schreibt's einmal alle, ja, es geht. Wenn's wieder geht. Aber bei mir geht da auch grad, ey, irgendwas ist komisch. Verbindung zum Internet herstellen. Jetzt, wenn da der Stream ganz weg ist, dann rast ich komplett aus. Irgendwas stimmt nicht. Ich seh mich zumindest selber. Hallo? Ja, geht, ja, geht, ja, es geht. Okay. Achtung. Selbes Problem hatten wir am Freitag im Stream auch. Ärgerlicherweise, oder Gott sei Dank, eins muss man am Landi lassen, er wirft dich nicht aus dem Spiel, wenn mein Internet kurz weg ist. Jetzt halt merk ich's auch wieder, Internet spackt die ganze Zeit umeinander. Ich hab die ganze Zeit einen roten Balken da im OBS, es sind haufenweise Frames verloren, geht nicht, geht nicht, grad geht, ja, es geht, geht nicht. Ich kann's nicht ändern. Es liegt weder am Landi, noch, ich glaube auch nicht an YouTube. Es liegt irgendwie an meiner Internetleitung. Und ich weiß nicht, warum. Mein Router zeigt keine Fehler an, ist schon 25 Mal nei gestartet worden, et cetera, et cetera. Heut den ganzen Tag keine Probleme gehabt und jetzt spackt's wieder. Das heißt, irgendwas ist komisch. Die Frage ist, was tun wir jetzt? Tun wir einfach so, als wär nix gewesen? Oh, ey, aber ich hab fürs Nix da ein Achievement gekriegt. Schau hin. Wer anderen einen Gruppern gräbt, ist da unten gestanden. Landi schlägt COD. Gut, da ist allerdings auch nicht viel dabei. Der Friedl hatte gerade Werbung. Das, also mitten unterm Stream soll jetzt eigentlich keine Werbung haben. Der Stream ist wieder da, Blinker am Auto geht net, geht net, geht net, geht net. Telekom-Mafia wieder am Werk, sagen mer, passt schon. Wenn's Nachmittag ohne Stream gegangen ist, liegt's an YouTube. Es han ja immer nur so Mikroabbrecher. Wie soll ich sagen? Mein Internet ist kurz 3 Sekunden weg und dann ist's wieder da. Und das kriegts ihr natürlich ab, weil der Stream halt abreißt. Dann kommt bei euch der Spacken. Dann dauert's 10, 20 Sekunden, bis mein Internet offensichtlich wieder Daten hinschickt. Und dann geht's wieder, als wär nix gewesen. Wenn dieser Abbruch länger dauern würde, dann wär der Stream vorbei. Ja? Dann ist der auch beendet einfach. Da kann ich rumstreamen, wie ich will. Ist es aber nicht. Bis jetzt war's ja noch keine 30 Sekunden weg. Genau. Sollte das passieren, dass mein Internet tatsächlich so abraucht, dass ich länger wie 30 Sekunden weg bin oder länger wie Minuten, dann bricht irgendwann der Stream ab. Dann schreib ich's ins Discord, dann müssen wir aufhören. Dann muss ich aber auch morgen, was weiß ich, wen anrufen, der da herkommt und mir sofort das Kabel reinmacht, weil sonst rast ich aus. Ich raste aus. Es sind zu viele Leute im Landi online und sagen am Birkbär das Internet weg. Ich glaub auch. So kurze Abbrüche habe ich auch seit letzter Woche immer wieder mal. Und ich eben auch. Seit letzten Donnerstag merke ich das immer wieder mal. Und speziell am Freitag ist es mir aufgefallen. Ah, wir haben einen Auftrag abgeschossen! Achtung! Halt, stopp! Inhalt wird gespeichert, schalte nicht ab. Aktive KI-Helfer, die interessieren mich einen Scheiß. Aktiv, düngen, Landi, da. Abgeschlossen. Da kriegen wir 6142. Achtung, haben wir schon ein bisschen Profit gemacht. Das heißt aber auch, jetzt pass Obacht, wir kommen sofort wieder, da schon wir bei 93.000. Jetzt, wenn wir die anderen abschließen, kann man knapp im Plus sein. Werden wir rausfinden. Da, aber jetzt müssen wir einen neuen Auftrag holen. Ich tu jetzt einfach so, als tät das Internet die ganze Zeit gehen. Okay? Der Maxi schreibt auch, bei mir ist es seit 2 Wochen. Das ist wirklich ein bisschen bescheuert, aber ich muss halt den Leuten sagen, Freunde, das geht so nicht. Das geht so nicht! Liegt's denn sicher am Kabel? Nein, es liegt nicht sicher am Kabel, aber das ist das Einzige, was irgendwie Sinn macht. Ich hab zwei Optionen. Ich schau mir morgen einmal das scheiß Kabel an, was ich allerdings schon mal. Zweitens, ich muss bei 1&1 anrufen und eine Störung melden. Was das für eine Scheiße ist, das wissen wir alles. Ja, hallo? Haben Sie auch das graue Kabel von 1&1 angeschlossen? Nein, hab ich nicht! Es interessiert keine Sau, ich hab ein lila blass-blaues Kabel! Ja, dann ist das ja klar. Nein, ist nicht! Bitte schau einfach nach, ob Störungen sind. Bitte, bitte, bitte. Oh, lecker. Ernteauftrag für, oh nein, zwei Felder. Dauert's lang, dauert's lang. Nehmen wir den. Was haben wir da unten? Ernte, macht er das auch selber? Router, alte Dosen, altes Interleitungsnetz. Nein, ist eigentlich nichts davon. Nichts davon ist alt. Nichts. Bitte mach einen Livestream, wenn du anrufst. Am Ende Marderschaden. Das kann tatsächlich mal sein. Warum, erläuter ich jetzt nicht genau. IP-Kabel einmal tauschen. Gibt Möglichkeiten. Find ich schon raus, find ich schon raus. Das Problem ist halt aber, ich find nur mit so Sachen wie Wireshark raus, ob das funktioniert oder nicht, weil der Router sagt, na, es läuft alles, passt schon, na, dann kann ich, weiß ich nicht, na, fehlt nix. Jetzt werden die Sprünge aber größer, oder? Jetzt ist grad wieder abgehackt. Ich hab auch keine Ahnung, ob's ihr dann noch seht hinten rein, was ich eingeschmatzt hab, oder keine Ahnung. Ich raste aus. Geräte ausleihen, ich tu jetzt einfach irgendwas, tun wir einfach so, als wär alles normal. So, Gerät ausgeliehen. Düngen, ernten hat's geheißen, soll ich machen. Was haben wir da unten? Was da unten gehört geerntet? Was ist denn das da? Ernte das Feld ab und bringe die Erzeugnisse dann zur Verkaufsstation. Mietkosten, der